Da is er ja widder, der Herr Pumpsinger. Und schun widder fleißig. Was hammer denn heit? Ja, der Karl, den Videorekorder. Videorekorder is kaputt, jetzt der Karl-Heinz, der Videorekorder. Und der is ihm wichtig, weißt? Der is ihm, was weißt denn du, der Karl-Heinz, der hat e Videosammlung, hat er, der ganze Schrank, alles voll, alles hat der. Schöne Filme auch wahrscheinlich, oder? Was? Schöne Filme. Ja, ja, Dokumentationen hat der Ding, der hat auch so Ding, so Straßenkehrerfilme, weißt? Straßenkehrer. Wie, Straßenfeger kennen Sie? Straßenfeger, ja, Straßenfeger. Der hat da drauf, hat der da so, hat der Filme, hat der so Dokumentationen, hat der da. Ich weiß, der hat die ganze Sammlung Stoß langsam, 1 bis 3, hat der. Da Ding, was hat er alles? Da musst du mal schauen, was der da alles drauf hat. Und Täglich schmerzt mein Rüssel mir, hat der. Kenn ich gar nicht. Ja, ja, die Dings, dann hat er da, Ding, weißt schon, Indiana Jones hat er drin, da, Zeichentrickfilme hat der auch. Zeichentrickfilme, da Fick und Foxy hat der, Pantau, Ding, Pumuckl hat der alles, der Dings da, Dings. Viel Videoabende gehabt wahrscheinlich, gell? Hä? Videoabende hab ich gehabt wahrscheinlich. Du, da haben wir, ey, aber weißt, die haben da auch direkt Leid da, die Leute, weil da hat der, der hat da so Videofilme gehabt, hat der, die haben so wenig angehabt, haben die immer. So, und geschrien haben die immer, weißt du, so, uh, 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 weißt du. Ja, Schmerzen gehabt wahrscheinlich. Ja, ja, das ist wie, weißt, wenn dir ein kleiner Zeher was naufällt. So. Ah, das ist grässlich. Ja, ja. Da Alte Falten, Gut gebügelt, das hat der alles, die ganzen Filme hat der alles jetzt. Muss man mal warten. Und was fehlt jetzt da bei dem? Der ist aber, Herr Pumpsinger, ich glaub, dass der falsch rum ist. Hä? Der Video, ich glaub, der ist falsch rum. Falsch, verkehrt rum. Also umdrehen. Ja. Ah. Warte mal. Das sieh ich ja schon, schau mal her. Ja, ja, jetzt, das ist ja her. Das ist ja schon Bierdeckel drin. Da, ja. Schau mal her. Kann der da rein? Da, weißt du, manchmal fehlt er nicht viel, hat er einen Bierdeckel einfach drin. Und jetzt ist er schon gerichtet auch wieder. Warte mal, ja, warte mal, da muss man schon mal schauen. Musst du mal, was, der hat ja, ich sag ja, schon wieder da hinten, da hinten ist er schon wieder, da hat er ja schon wieder. Anni, kriegst du's? Der? Ah, da hinten ist das. Anni, da. Da war bloß so ein kleiner Ding war drin. Ich sag ja, du musst halt einfach. Ja, das ist das geschulte Auge, gell? Einmal hingeschaut und dann. Einmal hingeschaut, pass auf, jetzt, normal müsste jetzt schon wieder gehen. Ja, man bloß noch ein bisschen, das wissen die wenigsten, du musst einfach, weißt du, bloß ein bisschen. Schmieren. Wegen, weißt du, wegen Bier hilft fast für alles, weißt du? Das ist wegen der Läuft's besser. Ja, ja, Korrosion. Das muss man bloß einmal schauen. Das müsste eigentlich, müsste schon wieder, müsste schon wieder. Nein, ganz haut's nicht hin. Müsste das schon wieder eigentlich im Prinzip, müsste das schon, was? Eigentlich müsste das schon wieder. Sollte das nicht leichter reingehen einmal? Nein, das ist jetzt, bis es wieder läuft. Bis es wieder. Ja, das ist. Ja, dann schon wieder, wahrscheinlich ist er runtergefallen. Jetzt, höchstens. Halt, da musst du, warte mal, ich geb mir noch einen Dutter. Bloß einen leichten, das sieh ich schon, weil der ist verzogen. Der ist, weißt du, und dann klemmt die. Da, ja, das sieht man, das hängt ein bisschen fest, die Kassetten, die klemmt. Da musst du ja nur, weißt, eine leichte, die sieh ich schon links. Links, das sieh ich schon links. Eine leichte musst du ihm tun, pass auf, wart, wart, nur leicht. Wart, wart, eine ganz leichte musst du. So, jetzt, ja. Ja, hält das? Hat das so gehört jetzt? Ja, ja. Ja. Ah ja. Und den Deckel, den brauchst du nicht. Ach so, ist der. Den Deckel brauchst du nicht. Da brauchst du, weil da kommst du viel besser wieder hin, weißt du, an, ja, jetzt, ja. Aha, ja, das ist nicht lang, gell? Ja, ja. Und jetzt geht er wieder, ja? Alle, den Deckel, den können wir uns ja aufheben, andenken. Aber ansonsten, Ich dät mal sagen, wir fahren mal zum Karl-Heinz, weil dann können wir uns den anschauen da. Ja. Weißt, diesen Wo die Filme wieder anschauen, ja. Ja, ja, die alten Filme, weißt? Ja, viel Spaß noch, gell? Weißt?